Weiter! Ja, Bruse. Oh je. Nicht? Warum seh ich unten meine Dinger nicht? Ah. Alter, das Papoose, absoluter Sniper-Gott. Ja, leider rein. Würde. Mahlzeit. Mahlzeit, Furasach, grüßt euch. Haben wir gerade ein paar Eier eingehauen. Müssen wir mal schauen, was Google, was YouTube unten übersetzt. Ich riskier's. Wenn's auf Untertitel eingeben, Bayerisch, anders, gell? Anders los. Ja, das ist jetzt zum Beispiel so ein Text, wenn du unten bei Untertitel druckst. Musst du mal schauen, was der da ausspuckt. Also, das ist anders lustig. Haben wir jetzt mal ausprobiert. Da sagt man jetzt, sowas haben wir mir nie gesagt, ist ja klar. Ne? Aber schaut's mal, gluckt's mal rein. Aber gut, da ist jetzt nicht so viel Dampf dabei, weil Mikro aus war. Hast du alle hier hinten? Ja, du Knecht. Hoppla. Ja, ich hab einen. Oh, leck mich am Arsch. Oh, leck mich am Arsch. Oh! Das geht ja nicht weiter. Nice. Jawohl. Was? Alter, du bist so brutal, das ist irre. Hau dich ein. Ehre genommen. So, also. Ich komm von der Seite. Alter, das ist wahnsinnsgeil, wie YouTube unser Bayerisch übersetzt. Da brichst du ab, Alter. Ich war fast verreckt jetzt. Das gibt's ja nicht. Ah, das gibt's ja echt nicht. Ja, überfällt. Nice! So kenn ich die. Komm da. Der ist so geil, der Typ. Good job. war so einfach. Aber warum ich Depp jetzt am Jawohl! Dann bin ich in die Ballern. Nein. Nein, der hat schon nicht gut. See this? That's how you snipe. See this? See this? See this? Making shit harder, bringing harm into myself. I am wretched, feeling sorry for myself, getting high.